Einfach stealthy bleiben, Mann. Ja, aber Ist easy, Mann. Wir haben noch 40 Sekunden, bis es anfängt zugeht. Du schaust rechts, oder? Ach, ich sehe links einen. Er rennt zum Haus an. Er ist ins Haus gerannt, dort links, aber lass nicht. Easy. Also Northwest ist er ins Haus Ah, ich gerannt, seh einer. da, East, Southeast auch einer. Der rennt führen. Shit, wir müssen los, Michi. Die Zone kommt relativ schnell. Ja. Renn aber, schieß doch nicht, renn einfach. Ich werde nachher jetzt eben von hinten kommen und schiessen. Vom Hügel dort oben ist einer auf einem Hügel. Ich könnte irgendwo, wo du den Busch siehst, ablegen. Hinter uns müssen noch ein paar kommen. Nein, also 3 oder so sind gestorben in der Zone. Ich sehe niemanden, Mann. Ich gehe ein bisschen ins Gras hier. Es kann sein, dass links bei den Bäumen einer ist. Ja, man kann nachher in 10 Sekunden oder so noch ein bisschen. Ja. Ja, Also ich bin noch ich bin drin in der Zone, du auch. Schau, dass du in die Zone reinkommst. 40 Sekunden noch. Ich sehe niemanden. Aus dem Gras kannst du gar nicht rausschiessen, ey, wenn du am Boden bist. Sobald die Zone zusammengeht, hau ich mir einen Painkiller rein und Energy Drink. Ich hab nichts. Ich hab nur die zwei. Ja, scheiße. Fuck. Ah doch, ich hab einen Energy. Ja, sobald sie zugegangen ist. Der Medkit healt dich komplett. Jetzt sollten dann eigentlich Spieler kommen. Nein, ich bin drin. Einer müsste sich doch jetzt bewegen, Mann. Wir sind alle im Gras drin, Mann. Ah ja, ich sehe ihn. Kannst du ihn abschießen? Ich kann's Weil ich probieren. sehe einen geradeaus. Geradeaus ist einer am Rennen. Northeast. Mega! Hat er alles überlebt? Ja, 4 Schüsse! Willst du mich verarschen? Ja, sicher kann der sich heilen. Der hat... Nein, der ist nicht down. Der hat das überlebt. Ich sehe einen beim Häusli vor dir, das kleine Häusli. Dort ist einer drin. Ist eine Granate. What? Ein Schuss? So ein Witz! Komm zu mir. Ey, nein, das war wieder so ein Witz gewesen, Mann. Ein Schuss und ich bin down und der andere kassiert Er kommt, er kommt. Komm zu mir, komm zu mir. Bleib einfach in der Zone. Ja, ey, so, mit der fucking Shotgun, willst du dich verarschen? Ja, und er hat schon 2 Schuss von mir kassiert gehabt. Die mehrmals getroffen. Ey, willst du dich verarschen?